Heute mal was anderes. Ich erzähle euch von meinem gewöhnlichen Tag in San Diego, California. Ich nutze pures Olivenöl ohne Zusatzstoffe in einer Spraykanne. Sorgt für wenig Fett auf der Pfanne. Sehr gesund. Eiweiß ohne Gelbei, also ohne Fett und nur Proteine bietet dieses Produkt. Es wurde mit Gemüse wie Karotten verarbeitet und schmeckt dadurch wie echtes Rührei. Ja, so sieht mein tägliches Frühstück aus. Ja gut, ganz ohne Fett schmeckt es auch nicht, ein bisschen Cheddar-Käse. Ja, hier in den USA sind ganz andere Produkte im Supermarkt zu finden. Irgendwann passt man sich dann so auch an, dass auch ein anderes Frühstück auch anfängt Spaß zu machen. Hier gibt es auch alle möglichen Arten von Tortillas. Das hier ist also Vollkorn-Tortilla. Und jetzt ist es ein Burrito geworden. Burrito! Hier in Kalifornien gibt es mehr Burrito-Angebote als Brötchen in Köln. Ich mag es, wenn das Käse im Burrito sich mit dem Spiegelei verschmelzt. Eine echte Barista-Kaffeemaschine kommt noch. Vorab halte ich mich mit diesem Plastik-Siebträger übers Wasser. Und während ich frühstücke, checke ich die wichtigsten E-Mails und lese die News-Meldungen. So, Zeit zur Arbeit zu fahren. Mein Laptop habe ich schon gestern Abend in den Kofferraum geschmissen. Die Fahrt zur Arbeit dauert so 12 bis 16 Minuten. Ja, hier arbeite ich jeden Tag von Montag bis Freitag. Es gibt tolle Sachen, wie beispielsweise Free Food in der Küche. Natürlich kann man auch selbst was mitbringen. Der rechte Kühlschrank ist für eigene Sachen. Und hier der linke wird von der Firma gestellt und ist immer frisch und voll. Waffeln, Würstchen und Brot und so weiter. Yeah, we have. There's ice cream in there. Look. And we have some ice cream in here too. Some coffee. Kostenlosen Kaffee gibt es natürlich auch. Wir haben hier so viele Lounges, also man kann auch dann auf dem Sofa arbeiten, wo man will, oder auf dem Balkon, also Patio heißt das hier. Haustiere, Kinder, Partner, Ehepartner dürfen jederzeit auch kommen und sich hier aufhalten. Das ist so Company Policy. Man soll sich halt so wie zu Hause fühlen. Büro bucht einfach einen dieser Büroräume über Outlook oder setzt sich einfach so rein. Hey Miles. Hey William. Hier kann man mit Kollegen Meetings abhalten. Die Räume sind nach Speisen benannt. Wenn man in seinem Outlook-Kalender einen Raum bucht, dann ist da schon mal sowas wie Schnitzel, Baklava oder Milchshake als Ort angegeben. Das hier ist mein Sitzplatz. Meine Schubladen, Tischtennisschläger und Belagreiniger. Schallschutz, wenn hier mal gebohrt wird und ich Ruhe brauche. Made in Germany, Kopfhörer. Ikea-Decke, wenn die Klimaanlage zu kalt wird. Meine Backup-Festplatten von zu Hause. Mein Bodywear, den ich von der Bundeswehr geschenkt bekommen habe. Gewinner des Tischtennisturniers strotzt mit diesem Pokal auf seinem Tisch. Wir haben ein ständiges Turnier während der Arbeitszeit. Als ehemaliger deutscher Vereinsspieler hat mich noch keiner geschlagen, aber die Kollegen werden immer besser. Wenn es um Kicker geht, haben wir hier wahre Meister. Da habe ich wiederum keine Chance. Wenn ich mal eine kurze Pause brauche, dann kicke ich so ein bisschen den Fußball. Ja, schaut mal, sind schon fast alle weg hier. Ja, ich bin noch nie so viel in meinem Leben Auto gefahren. Das Auto ist hier wie ein Paar Schuhe. Ohne geht man nicht raus.
Abends geht man zu Freunden, Barbecue, also Grillparty in der Nähe vom Strand. 300 Sonnentage, das ist San Diego. Heute zeige ich euch den Sonnenuntergang in San Diego, California. Das ist, wenn die Sonne runtergeht und kurz vorm Untergehen gibt es so ein grünes Lichteffekt oberhalb der Sonne. Und die San Diegans kennen das und überhaupt in Kalifornien ist der Green Flash ganz bekannt. Es ist ein bisschen bewölkt heute, aber ich bin optimistisch, dass wir trotzdem den Sonnenuntergang heute hinbekommen. Und danach schaut man sich den Sonnenuntergang gemeinsam an. Der Strand von San Diego ist ihr Alltag, nicht überfüllt. Ja, und jetzt achtet mal auf den Green Flash oben. Und ein weiterer Tag geht zu Ende. Endlich wieder zu Hause. Es gibt hier nirgends gute Baklava oder frische Baklava. Wir gingen immer zum Türken in Köln und der hatte immer frische Baklava mit den Kollegen und das habe ich total vermisst und das gibt es hier nicht mehr. Deswegen habe ich mir selbst beigebracht, Baklava zu backen. Hier gibt es nur so ekelhafte Baklava, die ist dann 3 bis 4 Wochen alt. Ja, und wenn ich schon dabei bin, habe ich mir gedacht, dann mache ich zuckerfreien Baklava. Und Sugar-Free Cool Whip darf auch nicht fehlen. Also wenn ihr wollt, veröffentliche ich mal, wie man zuckerfreien Baklava backt, hier bei YouTube. Schreibt mir eure Kommentare, ob euch das überhaupt interessiert. Außerdem schaue ich so ein bisschen Netflix oder Amazon Prime. Fernsehen geht hier gar nicht, da ist so viel Werbung, da werde ich total Banane. Und dann surfe ich abends so ein bisschen und lese Artikel. Ich streame hier regelmäßig auch die Tagesschau. Sag mal bis morgen. See you tomorrow and good night and don't let a bed bugs bite.